Ah, sorry, die Schweiz liefert aber nicht. Gib mir einen. Nein. Ja, gerne die Banane. Kannst du mir irgendwie beweisen, dass du kein Roboter bist? Kann ich Ihnen helfen? Ja, können Sie bitte alle Waren hier im Laden nach dem Preis sortieren? Selbstverständlich. Ich habe hier dreimal die gleiche Hose in verschiedenen Grössen und würde gerne mal einfach alle mit heimnehmen und probieren. Klassiker. Thanks for your purchase. With international shipping, you'll get your sweater in 37 days. Für 2 Franken muss ich die Flasche unbedingt haben. Exzellente Wahl. Dann haben wir noch 40% Zoll, 36% Liefergebühr. Mit was möchten Sie zahlen? Kreditkarte. 11% nochmal oben drauf, dann sind wir bei 69,70 Franken. Das sind 37 Items, macht 739 Franken. Das ist ein bisschen viel. Moment, das war eben ein bisschen teuer gewesen. Das nehme ich wieder weg. Dann nehme ich nur das. Macht 29 Franken. Hallo, ich hätte gerne den Pulli. Oh, super Wahl. Darf ich Ihnen sagen, die Leute, die diesen Pulli gekauft haben, haben auch die bequemen Hosen dazu gekauft. Und auch die, die diese Hosen gekauft haben, haben sich gar noch das super Buch dazu gekauft. Dann dazu vielleicht noch etwas fürs Ambiente. Das Bild haben auch viele gekauft, die das Buch hatten. Ich weiss nicht. Hey, hey, weißt du noch, der, hä? Wär doch etwas. Hey, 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 hallo, hallo, geile Bag! Du willst den Bag! Du willst den Bag! Du willst den Bag! Hey, hey du! Vor 37 Tagen ist das wählen. Schön.